Wer ist Chefchen hier? Wer ist hier Chef? Schnapp ihn dir den Mümmel. Jetzt ab! Wer ist hier ein Chefchen? Hey, wer ist hier Chefchen? Was hast du wieder Schnee gefressen, du alte Pfeife? Guck mal her. Guck mal her. Vielen Dank. Hoch! Nicht auf den Rücken. Verdreß dir deinen Magen, mein Freund. Und Kopfverstecher. Ja, wo ist denn mein alter Junge hier? He, wo ist der alte Sohn? Ist der Luis der Chef jetzt? Ja, Lina, nimm ihn am Ohr. Lass dir das nicht gefallen von dem alten Lümmel. Jawohl, du bist ein anständiges Mädchen. Ja, schnapp dir den Lümmel. Haps, happ. Aber jetzt kommt die Lina, du, mein Freund. Ja, jetzt bist du dran. Jetzt schnappt sie dich. Inchein, Chefin, los. Schnapp dir den Lümmel, lass dir das nicht gefallen. Von dem alten Hund. Geh dir mal raus aus dem Büschen dort. Los, raus da. Ja, feiner Junge. Feiner Hundesohn. Luis Foy, Ja, auf mit der Schneefresserei. Du wirst krank.